Alles fängt mit A an. Das Leben, der Schmerz, die Erkenntnis und die Liebe. Ich bin überfallen worden. Nein. Doch. Er hatte schwarzes Haar. Er trug eine Brille und eine Leerjacke. Ich konnte sie riechen. Tolle Kombination. Claire hat's gesehen. Sie hat gesagt, was Großes kommt. Mein ganzes Leben würde sich verändern. Alles wieder schön. Ich suche Anna Mut. Also vergolden wir keine Zeit. Los, hopf, fangen wir an. Jawohl, jawohl, jawohl. Sie wollten nicht lügen, aber sie wussten auch nicht, was die Wahrheit war. Wer sie füreinander sein sollten. Sie wussten gar nicht wohin. Es gab keine Geschichte, in der sie sich wiederfanden. Adrian? Aber alles beginnt mit einem A. Gut. A, sagt der Mensch, wenn er versteht. Ja. Und A, wenn ihn die Lust überwältigt. A ist der Klang, den man nicht aufhalten kann. Das A ist immer schon da. Und dann gibt es unendlich viele Möglichkeiten, wie es weitergehen kann. A. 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 B. A.